Zweite Sache, Dua, dass man Dua macht. Bittgebete. Allah sagt in einem heiligen Hadith, Ja ibadi kullukum dalun illa man hadaytu fastahduni atikum. Ihr seid alle irregehend, außer denen ich Recht leite, bittet mich um Recht leiten, ich werde euch Recht leiten. Es ist wirklich verwundernd, also zum Wundern. Viele Muslime, wenn man ihnen sagt, ja guck mal, du machst dies falsch und das falsch, sagt, ach, das ist so schwer. Ja, keine Freundin haben doch alle bei mir in der Klasse eine Freundin. Es ist so schwer. Nee, eigentlich ist es schwer, eine Freundin zu haben. Ist ja schwerer als keine zu haben, weil die Freundin musste Geld ausgeben, dich mit der treffen, anrufen und das ist eigentlich schwerer als keine Freundin zu haben. Aber das mal nebenbei. Aber wenn deine Gelüste dein Führer sind, dann mache Dua zu Allah, dass du bald mit deiner Freundin Schluss machst. Alhamdulillah. Oder dass sie Islam annimmt, dass du sie heiraten kannst. Alhamdulillah. Oder vielleicht ist sie ja schon Muslimin, kann ja auch sein. Alhamdulillah. Mach Dua, das hilft, inshallah.